Mal schauen, ob das hinhaut. Ja, hat hingehaut. Einen haben wir verschwendet, aber halt. Gibt's bei denen nicht irgendwas zu holen? Herz eines Steingolems. Genau. Herz eines Eisgolems. Und jetzt hoffe ich, kommt kein Feuergolem. Oder sonst gibt's sowas? Oho, gibt sowas. Und er hat schlechte Laune. So, und jetzt? Probieren wir's mal mit dem Eisblock. Oder nicht? Kann man ja eigentlich durchrennen. Wenn der Herr eh da draußen rumtigert. Jetzt kommt hoffentlich nicht noch ein vierter. Schaut nicht so aus. Halt. So, was gibt's sonst noch in der Umgebung? Nix fürs Erste. So, da oben hängt mein Vorgänger. So. Was gibt's denn bei Xardas? Oh. Moment, wer spricht hier? Du sprichst zu mir. Wie kommst du in meinen Kopf? Du bist was? Der Diener deines Herrn? Du erscheinst mir eher wie eine Kreatur der Hölle. Ich soll schweigen. Heißt dein Herr und Meister zufällig Xardas? Aha, Namen sind also unwichtig. Okay, ich gehe einfach mal davon aus, dass das hier der Turm von Xardas ist. Ich muss mit deinem Meister sprechen. Ich? Unwürdig? Was für ein Test? Ah, ich verstehe. Wer deinen Meister sprechen will, muss sich würdig erweisen. Moment, wie war das? Der Beweis? Sieg über was? Sieg über die Elemente. Stein. Eis, Feuer. Ja, die hammer noch net alle. Ich habe hier das Herz eines Steingolems. Was? Aha. Ein würdiger Beweis. Fehlen? Zwei fehlen noch. Ist dieses Herz eines Eisgolems ein Beweis? Die Dualität. Der zweite Beweis. Einer bleibt noch? Sterblicher? Wer, ich? Ich gehe ja schon. Gut, wo geht's aus? So, dürfen mer uns doch noch den Feuergolem zur Brust nemmen. So, war jetzt nix so elegant. Tja. So, dann hammer en Haufen Tränke, aber keine Spruchrollen. Das heißt, wir müssen wieder zurück. Tja, dann hilft das wohl gar nix. Außer, dass mer wieder zurücktigern. Da werden mer net drum rumkommen. So, sin mer wieder da. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Es war doch klar, dass es Ärger gibt. Das lieber raus. Wenn du meinst. Also das passiert mir nicht nochmal. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Man muss eben aufpassen, was man rum erzählt. So, Kronos. Magie zu Ehren. Magie zu Ehren. Wir brauchen Spruchrollen. Ich möchte Schriften über Magie erwerben. Erstmal abwarten. Komm, es wird ja auch nicht so heiß gegessen, wie es kocht. So, was hat er denn Schöns? Gequatscht wird viel. Das passiert mir nicht. Wenn du meinst. Aber behalt's für dich. Ich meine, muss ja nicht gleich jeder wissen. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Ich halte mich da lieber raus. Wenn du meinst. Komm, man darf ja auch nicht alles glauben, was man hört. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Minecrawler Ei, brauchen wir doch eigentlich eh nit. Das passiert mir nicht nochmal. Weg damit. An der Geschichte muss doch wohl was dran sein. In seine Haut will ich trotzdem nicht stecken. Das passiert mir nicht nochmal. Immer wieder dieselbe Leier. Manche lernen gar nichts. Solange ich damit nichts zu tun habe? Na ja, gut, also es kann schon sein. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Ja, wenn du meinst. Klar, komm. Kann ich da mal vorbei? So, und jetzt rennen wir wieder zurück zu Xardas zum dritten Mal. Und diesmal dürfen wir sie hauen. Manche lernen eben gar nicht. Früher wäre. So, wieder ein Trank der Schnelligkeit. Früher wäre das. Da geht es alles ein bissel flotter. Sonst zieht sich das Let's Play noch ewig dahin. So, der Zwischenbericht lautet, dass ich jetzt etwa 110 Videos schon hab. Und es werden ja jetzt durch die letzten Aufnahmen noch einige dazukommen. Tja, und letztendlich werden wir ja mal schauen, wie viel das gesamt dann sind. Auf jeden Fall wird es nach Gothic, wenn wir das mal durch haben, kein Rollenspiel geben. Es wird irgendwie irgendwas anderes Interessantes geben. Erst einmal. Irgendwas, ja, Kürzeres, was nicht ganz so viel Zeit beansprucht. Und jetzt noch der Trank auch noch. Wie passend. Haut ab von mir! Ich hoff, die können keine Treppen steigen. Also Leitern. Ich hoff, die hauen wieder ab. Sonst hätten wir ein Problem. Ja. Oder? Hab ich da noch einen gehört? Ach, die kenne klettern.